Keine Panik, Bodo, lieber Herr Tischler, liebe Bottropper, blauer Himmel, grüne Stadt ist das super Motto für Bottrop. Wenn ihr irgendwann die letzte Zeche zumacht, drinnen sie bei euch die Windräder und fahren die Solarmobile aus Bottrop und es wird die Klimametropole Ruhr. Damit ihr wisst, wie es ungefähr aussehen kann, habe ich schon mal so eine kleine Vision gemalt für die Weltklimametropole. Hier meine Vision Innovation City Ruhr. Seht zu, dass eure Stadt genauso geil wird wie mein Bild. Euer Ruder. Untertitelung des ZDF für funk, 2017